Einen wunderschönen guten Termin, du hättest bekommen, für eine neue Folge von Sandland, hier am Gesellschaft, na komm, kommt ruhig hier, doofen Vögel, Kapptoren sind auch noch hier, sehr gut, haben wir es, gut, dann lass mich da zum Funkturm gehen, bitte, ist der da hinten, gut möglich, was ist da oben los, ist da wieder ein Händler, der Hilfe braucht, oder ist das eine Nebenquest, ich glaube das ist eine Nebenquest, Make sure to check your gear every now and then, tatsächlich, you never know, when something you've picked up, might come in handy, bye, maybe I should just run away, but, but what about, never heard anyone talk to themselves so loud, so what if people hear me, nobody cares about me anyway, I'm so forgettable, not even my fellow Diamonds know I exist Oh, so you're with the Bandits, huh? Not by choice, they kidnapped me young and put me to work I'm supposed to earn my freedom after this job Except I can't do it And since they barely acknowledge me I figured I might as well just run off now Then again, if they remember about me and come after me Just finish the job, man They want me to take out some monsters so they can expand their territory How the heck am I supposed to do that alone? That certainly does sound dangerous What do you think, Prince? Should we help him? Aw, come on, do we have to? I want to help this young man get his life back on track You, you, you mean you'll actually help me? That would be amazing I personally don't see what's wrong with him being an outlaw Please, I'll give you something in return Depressiva Diamond Ja, okay Können wir machen Hier we go Ähm Da hinten Da hatten wir ja so ein Nest von den Dingern Geht das von hier aus? Ja, ne, ist wahrscheinlich zu weit weg, ne? Ja, ne, guck mal Mal was mit der Kanone Let's go Ja, okay, ne, jetzt geht's nicht mehr Mal was hier abkommt Wurschtet, wenn ich in die Dinger reinfahre, mal aber auch noch gut Damage, ne? Was willst du denn hier? Oh boy Scheiße, ich muss nachladen Mal was halt so Oh boy Ja, komm Das sind zwar nicht die, die ich suche, aber Gibt ja auch Repo, guck mal Oh Oh, ist doch gut Oh shit, ein Alpha-Raptor, okay Ja, die kleinen, die müssen aber auch weg da kommen Ja, los Oh, der hält aber ordentlich was aus da, ne? Der Kollege Da, komm schon Ey Mann, da Was ist denn alles aus da? Komm ran Oh Der kann Feuer spielen Ja gut Why not So ist gut Hey, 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 hey 19 EP Wow Ja, klasse Das war jetzt so nicht geplant, aber okay Äh Ist das noch ein Sprung? Ne, was ist das denn? Das ist kein Sprungbot Irgendwas anderes komisches Egal Ja, das ist ja einfach ab da Du da Erzähl ich So, jetzt müssen wir aber zurück zu den Pteranodons Oh, ich sehe keine mehr Ich gehe nochmal zurück zu dem einen Nest da Vielleicht sind sie ja wieder gespawnt Ne, sieht nicht so aus Das ist bedauerlich Haha Können wir nochmal ein Stückchen zurückgehen, ne? Sind jetzt eigentlich direkt Im Gebiet drin Ich gehe noch das Erz mitnehmen Wenn ich schon hier bin Ja, da hinten sehe ich doch noch ein Nest Guck mal Da ist es doch gut Na komm Oh boy Komm Ja, lassen wir erstmal noch alle anderen erledigen hier bitte Danke Talk about convenience Ja Ja Gehen wir das Zeug abgeben und dann ist alles gut Oder fast alles ist gut Eher so Die sind noch nicht gespawnt, nö Wenn ich das Ding bisschen schneller machen könnte Also den Panzer Das wäre nice Das ist jetzt schon nicht der schnellste Na, sind wir ehrlich Aber okay Bis jetzt los? Oh boy Was ist das denn? Was seid ihr denn für Dinge? Na los Ja, so schnell bist du ja jetzt auch nicht unterwegs Komm Na ja Ein Wüstenkrokodil Ja, macht Sinn So, aussteigen We finished your job for you Thank you Now I can leave the gang without any debts Oh, right Here's that reward I promised you Nice, thanks So, what's next? You grew up among bandits, right? Do you have somewhere to go? Oh, now that you mention it The gang's all I've ever had Why not head to Spino then? I'm sure they'll welcome you there Really? Even though I'm a former bandit? I'm sure it'll all work out Okay Guess that's where I'll be going then Ja, okay Abgeschlossen Sehr gut 750 Zanny Oh, that's nice Was haben wir hier unten? Ah, guck mal Ah, das ist die Armee, oder? Oh, ja Ja, wer ist es denn? Da ist er einfach ab, komm Ja Kabums So, und nicht anders Und jetzt gehen wir da nach vorne Ohne Zwischenstops Bestenfalls Außer wir werden angegriffen Da ist es natürlich was anderes Dann ist es die Ja, guck mal Okay Na, komm Ja, ich bin doch dran Guck mal Ja, los Mach da die mit dem Panzerfäusten mal weg Fuck Bleibt mal stehen jetzt hier Ja Verzieht euch mal mit euren Panzerfäusten hier Du hast auch noch gar nichts mitgekriegt, ne? Okay Okay Ja, fuck Komm mal alle Oh ja Was ist das sein? Ich hab da eh keine Chance Was wollt ihr denn gegen mich? Das ist unser Ziel Ja Ist doch mir egal, ob die wissen, wo ich bin I don't give a shit Guck mal, da haben sie noch eine Basis Die können wir auch noch schnell zerstören Komm Ich glaub, da macht's mehr Sinn mit dem Sprungbot Bye Guck mal, ja, da haben sie auch noch Hier, Panzer Okay Na dann Let's go So So, Nummer 1 haben wir Nummer 2 kann folgen Come on Brav Die Panzerfäuste, die können mir gestohlen bleiben Alter Hat sie durch Warte mal Nachladen Okay Der ist auch weg Easy Sehr gut Noch alles einsammeln, was wir können The tank brigade At the checkpoint All gone, sir What? So The legend lives on But why would he bother Going somewhere so remote? Maybe he's heading for our water source To the south That's it The radio tower He wants to make a broadcast Signalman Alert all units near the news radio tower Be encrypted transmission On the double Sir All vehicles Advance east Follow me Okay Ich will jetzt aber trotzdem schnell da nach oben gehen Warte mal Mal ran da Hätten auch mit dem Panzer hochgehen können Aber okay Ist überhaupt noch Ne, hieß ja gar niemand mehr Ne, guck mal Alles schon kaputt Dann plündern wir einfach mal alles Come on Einfach alles plündern Mein Lieber Komm Hier ist tatsächlich nichts mehr Oder vielleicht hier drin Ne, okay Dann wir sagen Simons Morgen wieder Sag ich danke fürs Zuschauen Hab einen schönen Tag Macht's gut meine Lieben Tschüss Hab any Hab mapping Okay And